Côte d'Azur ist, wenn du nicht hier bist, auch nur ein Strand mit Sand. Der ist ja eigentlich so ein Anti-Urlaubslied, ne? Und oder allein am falschen Ort oder allein am richtigen Ort. Eigentlich muss das der Max erklären. Die Kernaussage ist doch, die Côte d'Azur ist, wenn du nicht hier bist, auch nur ein Strand mit Sand. Also ich will hier gar nicht sein, weil du bist nicht da. Und das ist genau. So, dass man ist genervt von allem. Überall scheint die Sonne, die Leute trinken und amüsieren sich, aber ich kann es nicht genießen, weil du nicht da bist. Ja, so also das ist eigentlich jedes, das schönste Fünf-Sterne-Hotel ist nichts wert ohne dich. Den richtigen Menschen an der Seite. Hat doch was, das ist so ein bisschen romantisch und auch, das ist eigentlich so der altmodischste Song, ne? Vom Feeling, würde ich sagen. Ich weiß es nicht. Aber wie toll, wenn dann nach der Gitarre auf einmal Dingelingeling, auf einmal die Tür aufgeht und das ba, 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 das soll ich jetzt. Also Palastorchester ist schön präsent. Da haben wir lange am Arrangement. Da haben wir, das war wirklich, das war zu Anfang sogar fast mal eine Disco-Nummer. Das war wirklich ja, ein bisschen over the top für uns. War eine lange Reise. Und ich bin. Das waren die ersten drei Nummern, die so entstanden sind und die auch nach und nach eine starke Veränderung erfahren haben. Weil, ja, das war Lernen, während man etwas ausprobiert, wie der Engländer sagt. Die Côte d'Azur ist, wenn du nicht hier bist, auch nur ein Strand mit Sand.